hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back. Oh, wow. Komm. Noch nicht. Da muss er ein bisschen warten. Scheiße. Steh auf. Endlich. Oh ja. Oh, wo ich bin jetzt hin gelandet. Ah, Unfall. Die Griffe. Alter! Alter, die machen Schaden! Eine Dystopie, die aufblitzte im Leben, das ist das. Also X, Y, Y, okay. Entschuldigen Fehler eines ungezogenen Kindes. Ironisch nicht. Also dann musst du erstmal X und dann Y. Ja, toll. Na toll. Liebe, Hass, Schuld, das verzweifelte Bedürfnis, die Welt zu verändern. Alles schlüpft aus dem gezackten Ei eines Autowracks. Oh mein Gott. Toll. Deine Mutter schuf sich neu, ohne je eine einzige Sekunde dieses Moments. Alter! Aber du... Du hast dir erzählt, der Unfall sei allein ihre Schuld. Ich habe wieder eine Schnauze voll. Da ist. Keine Gewissensbisse, Nillen? Nicht mal wegen deiner Mama? Zilla Cathy Wells, du ungezogenes Mädchen. Alter. Wow. Ah, ich muss erstmal die wegmachen. Okay.
Natürlich wusstest du nicht, dass sie deine Mutter war, als du sie remixt hast. Ja, lol. Ey, wie viel... Ey, das ist krank, wie viel es hier gibt. Ja. Ist klar. Oh ja. Scheiße. Steh auf. Aufladen, aufladen. Ja. Ellen, hör zu. Ich bin der Traum deines Vaters, sein Leben. Jawohl, endlich. Ja, gib dir! Ja, ja! Alter! Wie fällt der aus? Tut mir leid, Edge. Du bist nicht schuld, Schwester. Mach mich jetzt fertig. Ja. Der Schmerz löst sich auf. Und ich mit. In wenigen Sekunden gebe ich all mein Gedächtnis den Menschen zurück. Adieu, Millen. Auf nie vergessen. Ein Freund sagte mal, das Gedächtnis eines einzigen Menschen ist eine Festung komplexer als die größte Stadt. Aber wir fanden den Schlüssel zur Burg. Es gibt keine Geheimnisse mehr. Mein Freund hieß Edge.
geboren aus dem Missbrauch von Sensen, verstand er als Erster, dass wir dem Abgrund zustrebten. Ein Stab, um uns zu erinnern, dass man die intimsten Türen nicht öffnen darf. Und dass Leid und schmerzliche Erinnerungen eben Teil unseres Lebens sind. Mein Name ist Nillin Cartier Wells. Ich bin Gedächtnisjägerin. Ich kann alles über dich erfahren. Ich kann dich alles glauben machen. Das ist meine Gabe. Mein Vermächtnis. Zum ersten Mal in meinem Leben erinnere ich mich genau, wer ich bin. Außerhalb meiner Festung wartet nun eine Familie und eine neue Welt auf mich. Eine kaputte Welt, die man heilen muss. Das hat mich mein Freund gelehrt, bevor er verschwand. Ich werde ihn nie vergessen. Leute, das war's mit dieser tollen, geile, übertrieben, kurze, aber übertrieben geilen Let's Play, finde ich. Ja, bemerkt, ich habe überhaupt fast nichts gehört, nur habe ich gespielt, durchgespielt, weil diese Spiel haben mir so viel Emotionen gegeben, dass kein Spiel bis jetzt habe ich so viel nicht erlebt. Der habe ich bereue nicht, denn er habe ich gekauft und so weiter. Der ist wert, meine Sicht nach, zu kaufen. Alter, das war die beste Story, Kämpfen, alles die beste, finde ich. Wirklich gutes Spiel, finde ich, gelungen ist. Also Leute, ich würde sagen, das war's von mir und wir sehen's und nächsten Let's Play oder gleich, wenn kommt noch eine Video vielleicht. Tschüss!